Moin moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Und heute gibt es hier eine Runde Shakes and Fidget. Ja, das Jahr neigt sich so langsam dem Ende zu und damit kommen auch die letzten News für 2021 reingeflattert hier zum Jahreswechsel. Und es wird nochmal auf die kommenden Events von Freitag bis Sonntag hingewiesen. Es gibt nichts jetzt Außergewöhnliches oder so, ne? Das sind ganz normale Events, die da stattfinden werden. Ansonsten, ja, bedanken sich nochmal alle bei der Community. Ich natürlich auch, ja. Und genau, hier sind die ganzen Events, die am Start sind. Das sind nochmal 20% für die Leute, die aufladen wollen. Ansonsten gibt es nochmal ein Glückstag-Event. Das ist das Event, wo man 40 Mal am Rad drehen kann. Da kann man dann richtig durchdrehen. 20 Mal den Würfelspieler. Und ja, das ist natürlich für Server, die ein bisschen neuer sind und Ressourcen halt relativ wichtig sind. Natürlich ein gefundenes Fressen, sag ich mal. Auf W50 kann ich das sehr, sehr gut gebrauchen. Ist natürlich auch, ne, muss man natürlich auch ein bisschen mehr zahlen, aber kriegt natürlich auch ein bisschen mehr, ne, ist klar. Ansonsten kann man da auch ein paar Lucky Coins finden, aber vom letzten Glückstags-Event, das war glaube ich bisher nur einmal gewesen, war jetzt die Ausbeute an Lucky Coins jetzt eher überschaubar, sag ich mal. Ne? Ja, ansonsten, genau, das sind die Events für das darauffolgende Wochenende, dann schon im nächsten Jahr. Die sind auch schon parat gestellt worden und ansonsten auch nicht vergessen, am 31.12. und am 1.1. kann man dann immer nachts Wald Rocky Balboa finden. Hier, ne, das Pad. Fehlt mir auf W50 auch noch, muss ich auch noch unbedingt dran denken. Und ja, das solltet ihr euch nicht entgehen lassen, ansonsten müsst ihr ein ganzes Jahr lang warten. Gut. Das auf jeden Fall erstmal zu den News, zu den letzten News dieses Jahr. Und wir kommen jetzt mal auf S31 und dem davorstehenden Gegner. Das ist hier der Dr. Abavuvu. Ich habe einen neuen Best Try, Leute. Ich glaube zumindest, dass ich einen neuen Best Try hatte. Ich hatte ja schon mal einen gehabt, da hatte ich ihn auf 1, noch was Milliarden Leben runtergekloppt und der Versuch ist mir ja irgendwie, ja, weiß ich nicht, irgendwie ist der flöten gegangen wie Schlangenbeschwörer und ja, da war ich natürlich sehr verärgert, muss ich sagen, dass der nicht mehr da ist. Jetzt habe ich aber einen neuen besten Try, der in die ähnliche Richtung geht und den möchte ich euch auf jeden Fall mal zeigen, falls er nicht wieder weg sein sollte. Aber ja, der ist auf jeden Fall ziemlich haarscharf gewesen und wenn ich das schon sage, dann könnt ihr wahrscheinlich euch vorstellen, dass es mit dem Kampf nichts geworden ist, weil sonst wäre der Titel wahrscheinlich ein anderer, ja, als, ja, oder ich würde halt was anderes sagen, als der Kampf ist haarscharf gewesen, so, ne. Genau, wir gucken uns mal den Try an und danach zeige ich euch mal, ja, was ich so erreicht habe gegen Abavuvu und wo es denn nachher am Ende vielleicht noch hier und da gefehlt hat und wo noch ein bisschen mehr Potenzial gewesen wäre, so, ne. Wir gehen mal an die Post, hier steht übrigens auch, stehen nochmal die News. Und ja, der ist tatsächlich heute passiert, vor ein paar Stunden, das Ganze. Und ja, es war schon wirklich haarscharf. Hater würden jetzt sagen, hätte ich die neue Waffe gewechselt, dann hätte ich den jetzt zur Strecke gebracht. Kann sein, ja, muss aber nicht. Ja, ja, also ich werde ihn definitiv im neuen Jahr legen. Und mein Ziel ist es auch, den relativ am Anfang des neuen Jahres zu legen, auf jeden Fall noch vor Ostern. Wenn ich mir diesen Try hier so angucke, da ja, möchte ich fast sagen, ich möchte ihn dieses Jahr noch legen. Allerdings weiß ich nicht, ob das möglich sein wird, da müsste ich schon echt einen sehr, sehr krassen Versuch nochmal haben bis zum Jahresende, aber ja, ich glaube mit dem neuen Jahr, da wird er auf jeden Fall sehr gut fallen. Ihr seht, er ist jetzt schon bereits über die Hälfte. Und jetzt komme ich erst dran und ich alleine bin ja schon in der Lage dazu, den ja, über die Hälfte am Leben abzuziehen. So, wir merken uns mal die Treffer, die nicht gekrittet haben. Das ist einfacher und das war bisher nur einer gewesen. So, jetzt guckt euch mal den Scheiß an. Jetzt nochmal ein zweiter und nochmal ein dritter, der leider nicht gekrittet hat. Hätte einer von diesen 3 Treffern, jetzt noch, wäre das noch ein Crit gewesen, einmal noch ein Crit, dann wäre er down gewesen. Ich zeige euch nochmal hier den Angriff, also das war jetzt einer
der besten Tries, die ich jetzt bislang hatte gegen Abavuvu. Und die Crit-Treffer von mir, die schmecken schon ganz ordentlich. Ich möchte echt mal gerne wissen, was passieren würde, wenn ich wirklich eine Dungeon-Waffe finde. Also jetzt nicht so eine Waffe, wie ich jetzt habe, so 4800 rechts raus, sondern ich bin ja wirklich, habe ich euch ja ein paar Mal im Stream vorgerechnet, ich bin ja wirklich in der Lage, bis rechts raus 5400 zu finden. Und stellt euch mal vor, ich hitte mit der maximalen Waffenspanne gegen Dr. Abavuvu. Ja, der Name ist auch einfach ein Troll. Ja, und stellt euch das mal vor, mit dem Damage und mit der Spanne gegen Abavuvu, das ist, ja, das wäre auf jeden Fall ein saftiger Crit-Treffer, so, ne? Und ich mache ja jetzt schon 1,5 Milliarden Crits gegen ihn. Und es wäre bestimmt nicht so abwegig mit der neuen Spanne, so auf lange Sicht gesehen auch so 1,7, 8, 9, vielleicht auch sogar die 2 Milliarden Crit-Treffer-Chance zu knacken gegen Abavuvu, wenn ich eine maximale Spanne hätte. Aber was eben der Vorteil ist im Dungeon, was mich halt unglaublich krass voranbringen kann, ist halt eben der große Nachteil in der Ehrenhalle, wo ich halt eben gegen Leute verliere, gegen die ich eigentlich nicht verlieren dürfte, irgendwo in diesem Rangbereich. Und weil die halt so viel Ehre, Abstand haben zu mir und dann einen Kampf gewinnen könnten, weil ich halt eben so eine variable Spanne habe, entstehen natürlich auch variable Angriffe. Das heißt, die Chance ist halt auch viel, viel höher, dass mich halt hier unten Leute abfarmen können oder halt mir Ehre abfarmen können, so. Und die selbst verlieren gar nichts, wenn sie gegen mich gewinnen, weil ich halt viel zu weit oben bin von der Ehre, so. Deswegen die Ehrenhallenwaffe, deswegen lieber eine etwas kleinere Spanne. Dafür halt eben das Risiko minimieren, dass man halt eben abgefarmt wird von Leuten, die halt eben ja, einen eigentlich nicht besiegen sollten, so, ne? Das ist halt eigentlich immer so das Prinzip von einer neuen Waffe. Und ich würde sagen, bevor wir hier noch irgendwas anderes angreifen, ich sehe nämlich gerade, ich habe hier noch die Alu und alles sowas noch zu spielen. Das machen wir aber später nochmal irgendwann. Das, ja, da will ich euch jetzt nicht weiter mit belästigen, großartig. Wir gucken nochmal ein paar Tries an gegen Abavuvu, weil nämlich nach dem Try hier juckt mir das wieder in den Fingern, muss ich sagen, auf 1,4 Milliarden Leben runter, so, ne? Ich habe so oft schon über 1,5 Milliarden Crits gegen ihn rausgehauen. Ich hätte einfach nur einen einzigen Crit-Treffer mehr landen müssen. Dann wäre es das schon gewesen. Dann wäre es das schon gewesen an der Stelle. 3 Hits von wie vielen? Weiß ich jetzt nicht ganz genau. Muss ich nochmal gucken. Habe ich nicht gekrittet. Ja. Und dann hätte ich das schon ja, geschafft. So, wir haben einen Crit gegen kein Crit. Ein zweiter Crit. Ein dritter Crit. So, 4 Crits, 5 Crits. Ja, das ist schon sehr lucky. Und dann 2 Nicht-Crit-Treffer. Also wir haben 5-mal gekrittet und 3-mal nicht gekrittet. So. Da ist natürlich noch Potenzial da. Ne? Da ist noch sehr viel Potenzial da. Aber das Ding ist halt auch, meine Begleiter müssen halt eben auch eine gute Vorarbeit liefern, bevor ja, solche reellen Chancen natürlich überhaupt entstehen könnten. Weil man sieht natürlich auch, da habe ich auch viel Schaden gemacht. Man sieht natürlich auch, meine Begleiter machen nicht immer über die Hälfte Schaden so. Ne? Bei dem besten Try bis jetzt war der ja bis hier so das Leben. Und wenn das schon nicht gegeben ist, dann kann man den Versuch schon abhaken an der Stelle und dann kann man das vergessen so, ne? Ja, wie gesagt, Leute, viel zu viel will ich den eigentlich nicht tryen mit Pilze. Da sind mir die Pilze auf dem Account lieber ja, so ein bisschen zu schade. Da stecke ich die lieber dann, anstatt in die Tries, stecke ich die dann halt in die Goldgrube. Die erreiche ich im nächsten Jahr auch. Hier erreiche ich im nächsten Jahr auch Stufe 100. Und das ist natürlich ganz cool, ne? Ja, vollwertig kann ich sie halt leider nicht nutzen, wie auf anderen Servern. Aber ja, dafür habe ich eben vielleicht so 5 Level Vorsprung zu Leuten, die ihre Goldgrube nicht hier und da mal geskippt haben. Vielleicht so 5, ich glaube so 4 bis 5 Levels ungefähr. Ja, dürften das sein. Also, genau. Ja, so sieht das momentan aus. Ziemlich traurig. Ich habe mir so gedacht, Alter, heftig, das, ja, hätte es da echt schon sein können an der Stelle. Und das Ding ist halt, ich ärgere mich da über so eine Twice halt eben doppelt. Weil, ja, Shakes danach, der erste von den beiden, also Shakes und Fidget, die letzten, oh, was war das denn? Die letzten beiden Gegner, ist halt wirklich, der ist halt wirklich von den Prozenten her,
wie ich den besiegen könnte, ist der halt nochmal heftiger, ne? Also der ist einfach mal leichter als Dr. Abawuwu, so weil es halt ein Krieger ist. So ist halt nicht mein selbes Attribut. Ja, 1,3 Milliarden. Nochmal 1,3. Warte mal, nee, das war jetzt. Na, warte mal, das war jetzt der Try, den ich euch vorhin gezeigt habe. Stimmt, nee, ich wollte ja den Try hier angucken, weil ich hier irgendwie so viel Schaden gemacht habe. Da wollte ich mal sehen, was ich hier veranstaltet habe. Es ist ja auch mal so, dass ich halt mal wirklich richtig ausraste, eskaliere, aber dann stimmt es halt bei dem Begleiter nicht so wirklich, ne? Da gucken wir nochmal. 1,4 und 1,7 Milliarden. Also, wenn ich eine 5400er Spanne rechts raus habe hier, anstatt diese 4800er, also dann ist es definitiv möglich, diesen Gegner zu besiegen. Ich habe auch schon drüber nachgedacht, und auch ein 2 Milliarden Crit-Treffer easy gegen den rauszuhauen. Ich habe auch schon drüber nachgedacht, ob ich mir vielleicht extra eine Dungeon-Waffe zulegen soll. Das Ding ist halt eben, ich müsste sie halt, ja, genauso gut behandeln wie meine PvP-Waffe. Und, das frisst halt unglaublich viele Ressourcen. Die Waffe ist halt mit das teuerste. Ich bräuchte nochmal einen richtig krassen Edelstein dafür. Übrigens, ich habe seit dem Legendary Dungeon und die 10 Tage seit dem Legendary Dungeon keinen einzigen legendären Edelstein gefunden. Und das hat jetzt nichts damit zu tun, dass die eben nicht lief. Ja, bevor da schon wieder irgendwelche komischen Kommentare geschrieben werden. Aber da habe ich mir mal so Gedanken drüber gemacht. So. Aber auf der anderen Seite, irgendwie fallen die Dungeons halt früher oder später trotzdem. Auch wenn ich eine PvP-Waffe habe. Das heißt, warum soll ich mir die Mühe machen und nochmal extra eine PvE-Waffe finden mit einer krassen Spanne, nur um vielleicht hier den einen oder anderen Gegner ein bisschen früher zu besiegen, so. Da habe ich schon wieder so viel Schaden gemacht, ne? Bringt's halt nicht. Bringt's halt nicht wirklich so. Alter, schon wieder. Und deswegen gedulde ich mich da lieber noch ein bisschen. Ja, Geduld ist eine Tugend. Digga, was sind das denn für Schweiß hier die ganze Zeit? Ey? Ich raste aus. Wo ich so viel Schaden mache immer hier. Ja, der wurde jetzt irgendwie wieder nicht... also mit den Angriffen speichern. Ja, jetzt ist er, glaube ich, gespeichert worden hier. Das ist manchmal auch ganz schön buggy, nicht lucky. Ja, lucky auch im Glücksfall. So, ja. Hier meine Begleiter fast gar nichts geregelt. Und jetzt hau ich hier den ganzen Schaden raus. 1,3 nochmal. Ja, und auch nicht der perfekte Versuch, weil ich halt auch hier nicht immer reingekrittet habe. Naja. Wir lassen den Gegner mal noch ein bisschen ruhen. So. Ja, also, da werden wir schon bald, wirklich hoffe ich, Anfang nächsten Jahres den besiegen können. Und dann haben wir auch direkt, wie gesagt, Shakes vor uns und dann haben wir easy 600 Millionen Erfahrungen, die wir uns hier wegsnacken können. Und das ist echt nicht wenig Erfahrung auf mein Level, wenn man sich das mal so überlegt, wie viel Erfahrung ich noch so durch die Quests und so bekomme. Das ist ja nun mal wirklich nicht sehr viel und deswegen umso mehr freue ich mich dann natürlich. Ja, nice. Umso mehr freue ich mich dann natürlich, dass, vor allem, das ist auch hier wieder so ein Ding, ne? Eben einen besiegt, ich war vorher Platz 3, jetzt habe ich einen besiegt, jetzt bin ich Platz 4. So. Achso, Psycho hat sich noch hochgekämpft wie vorher. Aber ich wollte dazu sagen, es gibt so oft so eine Situation hier auf dem Server, ich weiß nicht, ob es auf euren Servern auch ist oder ob das auch nur so ein S31-Ding ist. Es gibt so oft Situationen auf dem Server, wo man sich hochkämpft in der Ehrenhalle, man hat mehr Ehre und steht dann einfach auf Platz... Ja, stehen einfach 2, 3 Plätze unter Platz 1 so, obwohl man mehr Ehre hatte als Platz 1. Das passiert mir auf dem Server auch richtig oft, deswegen habe ich mich gerade gewundert, jetzt wieder Platz 3. Ja, also, keine Ahnung, was da los ist. Weiß ich nicht. Hatte er eben auch schon mehr Ehre gehabt? Keine Ahnung. Habe ich jetzt nicht drauf geachtet. Gut, auf jeden Fall, das sollte erstmal soweit gewesen sein. Mein bester Try gegen den Dr. Abawuwu bisher. Es wird besser, aber... es ist immer noch ziemlich unrealistisch. Ja, was heißt unrealistisch? Wenn man also ein paar Tries reinsetzen würde, dann könnte er machbar sein, aber das ist es mir halt, wie gesagt, eben nicht wirklich wert. Alles klar. Gut, das war's soweit von der Folge. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Ihr könnt mir auch gerne in die Kommentare schreiben, wann ihr glaubt, wann ich den hier besiegen könnte. Lange kann es nicht mehr dauern und das war's soweit von mir. Ich wünsche euch noch einen super schönen Tag. Vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Haut rein und bis zum nächsten Mal.